Hallo miteinander und herzlich willkommen zu dem Video. Wie ihr vielleicht schon bemerkt habt, haben wir schon wieder eine neue Folge von unserem Let's Play Together Minecraft aufgeladen. Ja, und vor kurzem haben wir gerade einen Kommentar bekommen vom Emin8415. Ich zeige euch jetzt da gerade. Und zwar hat er geschrieben: "Hey, sagt meinen Namen vom Kanal und sagt, sie sollten mich abonnieren, sonst hack ich euch." Wir haben uns natürlich fast in die Hose geschissen, als wir das gesehen haben. Also ja, ich meine, so ein Hackangriff ist ja schon etwas sehr, wie sagt man, Schlimmes. Nein, mal im Ernst. Wir haben uns beide den Arsch abgelacht. Vor allem, wo wir nachher auf seinen Kanal gegangen sind und gesehen, was er dort für Videos hat. Ich kann euch gerade mal das Beispiel zeigen. Sein erstes Video heißt Beyblade 1, hat irgend so eine komische Hintergrundmusik und zeigt einfach, wie so zwei Hurlibus gegeneinander schlönd. Oder wie man das jetzt sagen. Also einfach Kinderspielzeug. Sein zweites Video ist schon ein bisschen interessanter. Dort bettelt er nämlich darum, dass ihm jemand etwas schenkt. Und zwar bei einem Spiel, das heisst Wolf Team. Nur, dass sogar der Anfang abgeschnitten ist und wie das andere Video auch mit irgendeinem billigen Handy gefilmt wurde ist. Leute, schickt mir Sachen. Ich wollte jetzt nicht sagen, ihr solltet auf seinen Kanal gehen und ihm bei beiden Videos einen Dislike geben, aber ich hätte sicher auch nichts dagegen. Kurz darauf aber hat er uns dann noch zwei Nachrichten und einen Kommentar geschrieben. Die kann ich euch jetzt ganz schnell zeigen. In seiner ersten Nachricht hat er geschrieben: "Meinst du vielleicht, aber du hast ja keine Ahnung. Du siehst es schon noch." Ja. Das heißt, er denkt, wir haben immer noch Angst vor ihm. Und ja, ich weiß auch nicht. Auf jeden Fall sein Kommentar nachher unter dem Video: "Hehehe, ich find's einfach geil, wenn mich jemand beschuldigt." Ich weiß nicht genau, was er mit dem meint, aber ja. Auf jeden Fall schreibt er nachher plötzlich nochmal eine Nachricht und ich weiß nicht, aber er hat geschrieben: "Mir ist einfach langweilig, weil ich meine nicht ernst, aber mir ist langweilig halt." Also erstens mal sehr super gutes Deutsch, muss ich also sagen. Gratuliere. Ja, es hat mich so gefreut, dass ich gerade ein Video über das machen. Du kannst uns immer noch hacken, wenn du willst, obwohl ich bin mir hundertprozentig sicher, dass du keine Ahnung hast, wie das funktioniert. Aber ja, vielen Dank, dass du uns so gut unterhalten hast mit dem. Vielleicht tun dich ja gleich noch ein paar abonnieren aus Mitleid, aber ja, wahrscheinlich nicht. So, das wär's gewesen, was ich sagen wollte. Danke fürs Schauen und tschüss.